Ja, was? Wir sind in einer neuen Aufnahme und wir hoffen, dass es das mal klappt. Weiter geht's. Bereit? Ja, ich auch. Hey, Mann, mein Kopf ist jetzt voll woanders. Denkst du nur an deinen Hodenpickel? Ja, keine Ahnung, Bruder. Jetzt, weil wenn ich ja darüber nachdenke, tut's mehr weh, als ich es noch gar nicht gewusst habe, dass da was ist. Komm, Ja, wir Mann, müssen- jetzt sehe ich dich auch. Ah, warte, Hier, ich muss Bruder. hier noch einstellen. War nie gute Ah. Da. Geschichte. Hier ist ein Geheimnis. Ah ja, ich sehe es. Hier. Ein Schädel. Yeah. Yeah. Achtung! Oh, Scheiße. Wo Was sind deine denn? Zähne, Kumpel? Kackst du gerade da in der Ecke? Soll ich mich wegdrehen? Ja, ich habe einen Totenkopf gefunden und jetzt seile ich einen ab. Okay, ich drehe mich mal kurz weg. Alles Kurz gut, gucken. Bruder. So, aber jetzt zurück zum Thema. Aller vorhin, Du es echt nicht? Digga, Ja. Was, Nick? da war was. Also, Also da, auf jeden Fall, Bruder, wollte ich gerade hier hochgehen und was lesen. Aber du bist ja gerade von dort gekommen, oder? Von hier oben? Bist du da sicher? Nein, ich bin von da irgendwie. Da, von da bin ich gekommen. Ich auch. Ja, egal. Dann, wenn es dir nichts ausmacht, ich würde gerne nochmal erst da hier hochgehen. Ja, aber Bruder, sei vorsichtig, Alter. Da, es ist hier etwas in der Höhle. Das ist einfach nicht menschlich. Das, Bruder, du musst da vorsichtig sein, Alter. Ich gebe mein Bestes. Auf jeden Fall gucke ich mir jetzt erstmal die Zeitung hier an. Hast du ein Bild gefunden, oder? Eine Vorahnung, Bruder. Guck sie dir auch nochmal an. Jo. Da passiert jetzt gleich, denke ich mal, irgendwas. Ich hab das jetzt nicht richtig deuten können. Okay. Vielleicht erkennst du es richtig. Irgendwie geht ein Boden oder was kaputt. Ich denke, das war ein Stein. Okay. Ein Dann sollten Stein wir und aufpassen. darunter ein Loch. Dann sollten wir aufpassen, wo wir hintreten, oder? Ich denke So, auch. ich guck's mir nochmal kurz an wegen dem Stein. Ich will's wissen, wie es aussieht. Kurs. Nee, ich kann nichts sehen. Du Nee, musst ich kann's nicht an. Du musst es einfach anklicken und dann Vorahnung ansehen. Geht nicht, Bruder. Wieso? Weiß nicht. Bei Sammlungen und Charakteren muss ich drauf, gell? Ah, jetzt kann ich's. Das war eine Kurzgeschichte eben. Also irgendwer fällt durch den Boden. War das bei Geheimnissen? Nee, ne? Bei Bilder. Bilder. Okay, das hier. Vorahnung ansehen. Okay. Da müssen wir aufpassen jetzt. Jo. Wie als würde man auch durch eine kleine, sagen wir mal, Fenster schauen, obwohl es aus Holz ist. Ja, Und Mann. dann fliegt einer von uns beiden runter. Ich glaube aber du, weil meine Fresse ja oben war, der nach unten geschaut hat. Ah, Okay, ich Bruder, hoffe lass mal nicht, aufpassen. Alter. Hier gibt's eine Tür, aber wir können auch gerne erst den Weg da nach hinten gehen. Ist mir egal. Nein, komm, wir gehen zur Tür. Okay. Wenn die geschlossen ist, heißt das, das Ding ist nicht dahinter. Es macht ja wohl keine Türen auf und zu. Ja, Okay, eben, das hätten so. wir gehört. Das ist schwerer, als es aussieht. Hilf mal. Komm, Ach so. das schaffen wir zusammen. Könnte hier Hilfe brauchen. Was wir alleine Hast du nicht lange nicht schaffen, trainiert? das schaffen wir dann zusammen. Yeah, baby. Ich kenne den Songtitel nicht, deswegen mache ich hier einfach einen Freestyle. Nur wir müssen geduldig Oh. sein. Oh, gefunden diese. Und das sieht aber nicht gut aus. Endlich mal Alter. auf zu zappeln. Schnell, er verblutet. Wir müssen ihn Bruder, der schnell hängt im befreien. Stacheldraht, Halt Alter. durch, Kumpel. Wir helfen dir. Okay. Nick, ich brauch dich hier. Schneid den Draht durch! Ja, reißt ihn runter. Macht dir gut. Oh, verdammt, er ist am Arsch. Ich kann dich hören, weißt du? Du überstehst das, Bruder. Halt durch. Hab Morphium dabei. Nimm es. Nur eine kleine Fleischwunde. Beeilt euch mal! Wir machen das. Du stehst Wache. Wache? Weswegen denn? Mann, wer hat diesen Rucksack gepackt? Oh mein Gott. Was? Wow! Ach so. Was verdammt nochmal ist denn jetzt passiert? Oh shit, Alter. Clarice? Ich hab doch gesagt, da ist was. Ja. Was ist mit ihr? Glaubst du mir jetzt, dass wir gefickt sind? Ja, ich glaub dir. Zigarette angezündet und reingehauen. Fuck. Er verblutet! Wir müssen es verarzten! Bist du bei mir oder? Ich halte da. Ja, ich bin bei ihm unten. Ja, genau. Er verblutet, ne? Jo. Okay. Spuck es einfach raus. Ungelogen. Mann, es sieht übel aus. Was da auch ist, der wird es zu uns führen. Oh. Bleib nicht still. Mann, gib ihm das Morphium. Die Fresse, Mann. Du musst still sein. Schnauze, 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 Schnauze. Ja, ich töte den aber. Lass los, Mann, du bringst ihn noch um. Ist mir egal. Schön, gut gestochen. Dankeschön. Gerne, Bruder. Ich geb mein Bestes. Du kannst dich zusammenreißen, ist das klar? Verdammt, sie kommen! Nick, du bringst ihn um! Ja, ich töte ihn jetzt. Ehrlich jetzt? Jo. Warum, Bruder? Ich hab gedacht, wir lassen einen überleben. Du erstickst ihn! Ja, er war zu laut, Bruder, sorry. Das ist mir wichtiger, dass wir zwei werden, anstatt keinen. Mervyn ist tot! Er hätte eh nicht mehr laufen können, Bruder. Egal, wir hätten einfach getragen. Auf der Rolex-Uhr. Weg hier! Siehst du? Weniger Ballast. Ja, ich bin ein Arschloch, ist mir egal. Mein Überleben ist wichtiger als das von anderen. So. Er hat doch Kinder, Bruder. Wow. Ja. Mittagnachtssnack. Er hatte Kinder. War das eine Bad Choice? Ah, Bruder, du bist ja wieder dieser Salim, so wie es aussieht. Ah, ja. Dann mute ich mich, ich bin woanders. Alles klar, bis nachher. Bis gleich, Bruder. Ah, ist das die falsche Entscheidung gewesen, Leute? Wahrscheinlich schon. Vielleicht hätten wir ihn noch gebraucht. Egal, wir zocken es wieder. Captain, Doc. قادر تسمعني؟ عندي رسالة، حول. كابتن. زفت. دار، إذا قادر تسمعني، أنا مش عارف، في كهف بحاول أخرج. حول. Ach, Scheiße. كان عندي مشاريع النهارده، اسمع موسيقى، احتفل عيد ميلاد ابني، بس لا دقوا على باب انا، لا لما كان جايين. بص احنا فين دلوقتي؟ المهم انا عارف انا فين. في حد موجود هنا؟ في حد هناك؟ انت سامعني؟ Alter. Bro, ich will da raus. Das sieht doch gut aus da. Ich will einfach aus dieser verdammten Höhle raus, Mann, Scheiße. Ah, das habe ich schon bei Until Dawn nicht gefühlt, Alter. Dort in der Höhle unten, wo da. في حد موجود هنا؟ رد عليا دلوقتي. Irgendwo. Oh! Okay, das ist مين اللي جرالك هنا؟ nicht der, den wir zurückgelassen haben. Scheiße. Okay. Das heißt, er ist von dort unten gekommen. Ja, aber nicht ist doch blöd, wenn ich jetzt dort runterlaufe, Mann. Da, schau mal. Da haben wir noch ein Bild. Okay. Okay. Ja gut. Das hat nicht gut ausgesehen, Mann. Oh, er hat auch einen gefunden, geil. Oh nein! Ficke. Ja, aber ich hab's nicht verkackt, sehr schön. Ich lebe noch. Okay. Ah, Rauch. Autsch. Ja nein, Alter, jetzt habe ich kein Gewehr mehr. Ich habe keine Knarre, ich habe kein Gewehr, so ein Fick, Mann. Ah. Also, Heide, komm, wir gehen sterben jetzt. Drei, drei, tralala, jetzt müssen wir halt sterben gehen, yeah. Es hat jetzt schon wieder nach so einem Kackding getönt, Alter. Ah, ich habe ein Feu-Feu. Yeah, schnell, schnell, schnell. Einfach durchlaufen, einfach durchlaufen. Hallo? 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 Das tönt nicht gut. Okay, aber da geht's nicht durch, dort auch nicht. Ich muss da hinten. So ein Dreck, Alter. Ah. Okay. Gehen wir sterben? Heide, wir gehen jetzt sterben. Ja, Mann, komm, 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 komm. Ah, wir gehen jetzt sterben, Alter. Komm. La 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 la, sterben da, immer gut, je Türe probieren auftun und dann werden wir umgebracht, sehr geil, sehr, sehr geil, oh yeah, komm, Türe auf, ja Mann, da hat's Blut an der Wand, alles gut da, niemand ist da. Das ist jetzt aber der Dude, den wir zurückgelassen haben, oder? Nein, auch nicht, verdammt. What that? Ah. Oi, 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 oi. Mach zu, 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 mach zu. Ah. Wow. Ui, das Schiffterli, nicht gut, nicht gut, nicht gut, gar nicht gut, das hat einfach die Türe aufgemacht. Da, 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 da. Schießen! Gib ihm, was ist es? Es ist mir egal, gerne, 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 gerne. Ja, ja. Nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, Bro, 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 Bro. Alter, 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 Alter. Es folgt er immer noch, nicht stehen bleiben, Bro, renn weiter. Alter. No. Ja, was will's von dir? Es will dich umbringen, weil du bist in seinem Revier. Bro, bleib doch nicht stehen. Gefickt! Gefickt! Geil! Gefickt, du blödes Arschloch! Uhuhui. Jay hat penetriert, Jay hat penetriert. Oh yeah, boom, shakalaka, boom, shakalaka, boom, shakalaka, boom. Boom, boom, shakalaka, boom, shakalaka, boom. Boom. Oh yeah, wer ist der King? Baba J. Oh yeah, wer ist der King? Baba J. Oh yeah, aha, oh yeah, Baba J. Oh yeah, aha, Ey, Baba Bruder, King. kletterst du gerade runter? Ja Mann, was geht, Ich auch. Bro? Hör zu, hör zu. Ja Mann? Ich habe eine Steintafel gefunden. Wollen wir kurz Escape, also Pause machen? Ja, natürlich, ich habe auch eine Okay. gefunden. Und, warte kurz. Ja. Ich habe so ein Vieh getötet. Nice. Ich konnte leider... Hör zu. Du bist jetzt gerade Rachel. Und es gibt irgendwann einen Moment, da klettern wir runter, dein Seil geht kaputt und du stirbst. Wir müssen darauf achten, dass wir irgendwo mal nicht runterklettern. Okay, alles klar, alles klar. Warte, ich schaue mir auch nochmal an, was hier bei mir passiert. Und ich habe irgendwas gefunden. Ja, das bringt uns halt nichts, was hier passiert. Weil hier ist halt so... Du siehst halt die Hand von so einem Ding, die das Bein von jemandem von uns packt und daran zieht. Aber wahrscheinlich von einem anderen Charles gerade dann, ne? Ja, ich nehme es an, aber ich weiß nicht wem. Okay, ich dachte halt nur, weil wir jetzt gerade zusammen sind, dass ich dir das lieber erzähle, dass da irgendwas passieren könnte. Ja, Mann, ja, Mann. Alles okay, dann klar. machen wir weiter, oder? Ja, natürlich, natürlich. Puh. Bruder, ich habe mich erst so eingekackt, Alter, und dann habe ich das Ding einfach, also per Zufall habe ich da einfach den getötet, also nicht ich, so ein Bus ist auf ihn gefallen. Der Typ hat einfach einen Bus hier unten in der Ruine. Bruder, der ist von oben runtergefallen, der hat sich einfach gedacht, der hilft mir. Aimbot. Musste ich erstmal Freudentanz machen. Am Stöhnen. Und wir haben irgendwas Religiöses gefunden. Simerisch oder sowas. Uralt. Ah. Verdammt. Careless hat wohl den ganzen Kram hier erfasst. So, ich bin lieb zu dir. Tut mir leid, Eric. Wirklich. Du hast alles für diese Forschung gegeben. Mehr als du vielleicht glaubst. Gib dir nicht die Schuld. Ich lerne was draus. Ich werde mich beim Neuprogrammieren noch mehr bemühen. Careless wird stärker denn je. Du glaubst, ich schaff's nicht? Glaubst du nicht an mich? Ich denke gerade an deinem Schwanz. Das ganze Grübeln bringt nichts. Wir müssen uns darauf konzentrieren, hier rauszukommen. Shit, was ist das? Nothing you want to know, my brother, believe me. Oh, okay. No, it's already here. Das Die haben die so gut gemacht. Archäologiezeugs aus. Diese Ruine wurde untersucht. Die Lampen sind brauchbar. Das Licht kann die Marines herführen. Ja, Mann. Glaubst du, der geht noch? Bestimmt. Brauchen bestimmt Öl oder irgendwas. Auch nur Benzin. Ja, Benzin ist. Dann suchen wir mal. Bruder? Jo. Dann lass uns alles abchecken, Alter. Ja, Mann. Bereust du es, keine Luftunterstützung gerufen zu haben? Oh, guck mal, schon da ist wieder, was. Was ich denke. Ich bereue es, dass ich keine Luftunterstützung gerufen habe irgendwie. Aber egal. Hier ist ein Hammer. Oh! Ich habe ein Geheimnis gefunden, Bruder. Du musst hier gucken. Yeah. Wo ich gerade Was musst du sehen? Was musst du sehen? Ich sehe hier gar nichts. Okay, warte, ich komme kurz zu dir. Hoffentlich kriegen wir das Ding an. Die guckt sich da irgendwie einen Haufen Steine an, das musst du sehen. Was meinst du, wie es den anderen geht? Ich Die hab's sind mal zäh. ungeglückt.